Heisst eine Leitungswasser. Leitungswasser! Mit diesen wunderschönen Worten. Keinen Namen. Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge Black Ops 2 Live mit dem Ianu. Genau. Ja. Auf Hijacked. Ja, sponst du auch noch? Hey, beim Zweiten wieder. Ich nehme jetzt da der Erste, der jetzt da seinen Kopf durchsteckt. Ey, das ist. Ey, Siehst was wartet? Ey, nein, ist das wieder der gleich da mit seiner goldigen M19? Nein, die ist nicht 9. Oh my God, 02, können wir Neuaufnahme machen, wir scheiße. Oh. Ey, es hat Shotgun Bobbys da. Ja, ich hab's gerade gehört. Dann ist der Sniper. Ah, voll Flash über tot. Ah Mann, ich hasse einfach, ohne Taktikmaske zu spielen. Warum spielst du denn ohne? Ja, weil ich es noch nicht freigeschaltet Ich habe. weiss, denkst schon, der Mongo Bongo. Spielst du Mongo? Spielst du Oh, Bongo? du hättest das gerade müssen sehen. Jetzt habe ich gerade Huren gefehlt. Das ist so etwas Lustiges. Also das gerade mit ein paar Blendgranaten muss feiern. Ja, schiessen rechts ist bei dem B-Safe. Ja, ich will da! Sag doch etwas, der Bongo. Nein! Ja, Mann, es sind ja auch linke Seite. Ja, weißt du, sag doch etwas. Du rennst ja auch um, wenn man nicht kommt, kann helfen, Hey, helfen warte schnell, safen. was willst du? Nein, jetzt habe ich nur die S12. Los! Ist die nicht eigentlich so drei Schuss, die S12? Nein. Das ist ja hure Bullshit, das es tut mir leid, aber. Halt die anständige Waffe, komm. Ja. Ja, Schalldämpfer und Laser, boah, hast du Skills, Alter. Aber Nein, Mann, aber das ist nicht. Ich schwöre mit hure Shotguns, die sollen sich alle zusammen vergraben, die sollen sich so ein Gemeinschaftsgrab kaufen. So ein Ey, richtig. aber das ist sorry. Ey, Mann, ich will das Spiel nicht spielen. Alter, ihr hättet vorhin den Janu müssen hören, wie der hat geschrien. Ey, vergiss nicht! Warte kurz. Was, warte kurz? Jetzt müsst ihr das Mami fragen. Darf ich das erzählen? So, ich bin wieder da, sorry. Meine Schwester ist kurz reingekommen. Und das Spray hier natürlich gerade wieder fit und munter weiter. Aber der Jeru so, pur am Umragen. 10 Sekunden später klopft zu seiner Tür. Geil ja das? Hast du so lustig gefunden? Deine Mama hat's lustig gefunden. Ich bin so schlecht im Fall, so schlecht. Das 4:4. Einer rechts, ja. Schon Schau. fast, schon fast, schon fast. Wo ist er? Da ist Shotgun Noob. Aber du bist so richtig grusig im Campen, Mann. Gehen, aber Das jetzt hat muss man ich. gar nicht gesehen. Ich gebe jetzt mal keinen Kommentar. Schwöre mir dir! Shotgun! Mann, warum spielt man mit Shotgun? Da kommt. What? Ich hab jetzt gerade random Damage durch die Wange bekommen. Oh, Flashbang, I hate it. Ja, wie viel sehen? Wow. Nein, geh weg! Oh, Ich bin kurz vor okay, weg. Oh, geiles Sieg. Hast du Orbi? Nein, nicht ich. Ja, hab ich dich gefragt. Aber ich bin kurz vor dran. Cool. Hast du Sticker hier eigentlich? Ja, schon noch. Hure grosse. Die Käben sind schwer wie nichts. Ja, Nudeln das Zeug, der, genau der. Der wird mit Shotgun! Das ist so traurig. Weißt du, nachher vergibt er es noch und ich vergebe es noch mehr und kann ihn nicht mehr. Oh, Mann! Ich wollte das jetzt wirklich gerade nicht mehr spielen. Ich kann es Ausrede bringen, dass ich keinen Aufsatz drauf habe, aber ich weiß nicht, wie plausibel das die Ausrede ist. Wow, Orbi! Orbital VSAR waiting on orders, oder wie er so sagt. Oh, wenn mit der Teammate jetzt nicht hat geredet ist Gott vergrössert die Schwanz. Das war jetzt der geil gewesen. Ja. Ey, wenn mit der jetzt wieder genommen mit seiner grusigen Drecks-Shotgun. Ey, weißt du ja, dort der verfickte Wächter, er hat aber nicht mal eine Unterdrückung bekommen, man. Das ist so. Ey, Leitungswasser hat das 25-9. Ey, aber nein, man. LOL? Hure Hacker. Hacker. Oh mein Gott. Oh, I'm cool. Ja. Na. Friendly Counter UAV. Ich sag jetzt einfach für ein. Sag jetzt einfach vor. Ja, weißt du, wenn mich einer mit einem SMG genommen oder so. Mit einer Shotgun. Das kann ich im Fall nicht, das können wir nicht aufladen. Wieso nicht? Sicher. Kollege, als 9:12 eh nicht mehr auf, nicht du. Jetzt kommt dann wieder dein Mami. Ja, da hast du auf Japanisch lernen. Das war cool gewesen. Oh mein Gott, Mensch, jetzt bist du lustig. Oh mein Gott. Oh. Hey, ich habe Orbi, die ich rausholen, aber eure Kontrolle da oben ist. Ah! Nein, nicht. Jetzt wollte ich gerade sagen, wenn der nicht genommen hätte, hätte ich mich endgültig müssen gehen verschaufeln. Ja. Ey, lol, da ist sie Alter, was mache ich, Mann? Das ist gerade nicht normal im Fall. Okay, dann schau. Ich weiss gar nicht, ob noch jemand daheim ist. Ich denke es nicht, sonst wäre auch jemand reingekommen bei mir. Orbital VSAT inbound. Sind die alle unten drin? Ja, ich hab das Gefühl. Ja, nimm bei. Jetzt. Nimm bei! Du bist am Bein, aber ich sag dir, nimm bei! Du bist nicht Domina, das ist schon der Musikberuf. Nein! Das, Klapu, nimm doch den mit dieser Schock! das ist... Hure! Ich beschütze dich, ich laufe vor dir, wegen dem killst du dich nicht und das ist 5 Minuten nachdem mit dieser Shotgun. Willst du mich verarschen? Cool, gell? Cool, gell? Übercool. Ey, und dann bist du wieder vor Orbi und dann kommt er mit seiner scheiß Shotgun, Mann. Ey, nein, aber so. Nein, aber so Leute, wisst ihr einfach. Komm. Oh, geiles Sieg. Geil dich! Oh, Mann! Das ist die dümmste Runde Black Ops 2, die ich je habe gespielt. Sicher nicht. Gewinne nicht! Wow! 8-10-4. Ey, ich bekomme. Schau dir mein Blutdruck. Ey, nein, aber das kannst du nicht ein aufladen. Ich will. Ey, ich bin raus von Scheiß Black Ops Nein, 2. wir haben gesagt, wir nehmen heute ein bisschen auf. Wir können nachher noch mal eine Runde probieren. Nein, ich will nicht mehr. Black Ops ist scheiße. Oh Gott. Oh, ich mit der Shotgun. Mal, das muss man schon fast wieder aufladen. Ey, aber das ist so zum Kotzen. Oh, Ich ist das will nicht. amüsant. Oh. Jetzt kommt da gerade ein Sprayer und. Nein! Ey, die Orbi. Schau dir. Ich schwöre. Ey, Mann, ich will nicht mehr. Ich will nicht. Hilfe, Mann, nicht mehr, Mami, Mann, nicht mehr. Mami, kannst du wieder klopfen, wenn ich zu laut bin? Weißt du, was ist denn jetzt der extra oben? Sonst tue ich die Bettruhe vom Haus stören. Gell? Jonas! Ja, genau. Gott, was ist das? Ey, das ist nicht wahr! Er steht. Oh, Ey, Fanboy, sag. Jo. Nein, wenn mir jetzt das Sniper nimmt. Da ist der rechts einer. Ah, ich hab gemeint, du bist einer gewesen. Also du bist ja einer, aber nicht der Gegner. Oh, mein Aim! Göttlich! Wenn der getroffen hat, der hätte ich geschrauen. Nein, der hätte ich nicht geschrauen. Aber ich habe trotzdem noch einen Zweier im KD. What? Leitungswasser. Halt die Fresse, du Hurensohn! Hey, schau da! Look. Das hat so hure geil ausgesehen. Also, ich weiss ja nicht, ob das aufgeladen wird, aber wenn ihr das jetzt gerade seht, ist es aufgeladen worden. Tschüss zusammen.